eras patria, la paz de la pureza, y tus hombres eran rumor, áspera aparición, viento bravío. La Piorinche, Pinefpuram, I'm Gunru Pupule, Vule Rinuam Pin, Patrinuam Wekil, Fei Umerkenubun, Kunapaya Fil, Tuye, Mo, Antu Edfi. Entonces Valdivia el verdugo armó a fuego y a muerte. Así empezó la sangre de 3 siglos, la sangre océana, la sangre atmósfera que cubrió tierra y el tiempo inmenso con ninguna guerra. Ya pues, Raffen, Kachi Arunel, Konige, Aftumen, Tigenyu, Migatu Lumisu, Kafen Nolu, Mayu Santu, Mau, Terufi Wikan, Kachi Bufi Kun, Wegan Wulu, Lim Mau. Así creyeron dominar al auto, pero aquí la unidad sombría de árbol y piedra, lanza y rostro, transmitió el crimen en el viento. Lo supo el árbol fronterizo, el pescador, el rey, el mago, lo supo el labrador antártico, lo supieron las aguas madres del Biobío. Pun soy el aire, quien me filtra curando pibun, Kaifu requiem, ni wanyang rek.
desde arriba esparcidos, rodeados por silencio y raíces. Eternidad del agua, monte de escamas, rayo de herraduras. Miavikan Chukwayan, Putoko Peluifku, Yurarumekei, Mavidapule, Mutrum Peluni Pupuna, Lautraro, Nipuli, Miavini, Yukapuli. Todo el invierno, toda la batalla, todos los nidos del mojado hierro, en tu firmeza atravesada de aire, en tu ciudad silvestre se levantan. As kuntuyawi, al kuntuyawi, kuntumenekei komnewen. Lautraro kintupayeneu kintupaiche, kewatuam tukengu. Kayut kantumeu, mikuli lautraro litwayawi, wente mapu. Die Legende des Pewen, der Araukarien. Seit ewigen Zeiten ließ der Gott Legende den Pewen in den großen Wäldern des Südens wachsen. Die Volksstämme, die in diesem Gebiet lebten, sahen den Pewen als heilig an. Sie beteten in seinem Schatten und brachten ihm Geschenke. Sie sprachen sogar mit ihm und beichteten ihm ihre schlechten Taten. Doch sie wagten es nicht, von den Früchten des Baumes, den Piñones, zu essen, da sie glaubten, sie seien giftig. Sie lagen daher in großen Mengen auf der Erde. Eines Tages kam eine große Hungersnot über das Land. Viele Kinder und Alte starben. Die Jungen des Stammes wurden in alle 4 Himmelsrichtungen ausgesandt, um nach Essbarem zu suchen, aber alle kamen mit leeren Händen zurück. Gott schien die Bitten seines Volkes nicht zu erhören. Als der letzte Kundschafter, auch er erfolglos und ausgezehrt von der Reise, sich gerade auf dem Rückweg befand, sprach ihn ein alter Mann mit langem weißen Bart an. »Was suchst du, mein Sohn?« fragte er den Jüngling. »Ich suche irgendetwas Essbares für meinen Stamm, der am Verhungern ist. Aber ich habe nichts gefunden«, antwortete dieser. »Ja, aber siehst du denn nicht die vielen Pinienkerne auf dem Boden? Warum esst ihr die nicht?« »Die Früchte des heiligen Baumes sind giftig«, erwiderte der junge Mann. Der Alte schüttelte den Kopf. »Mein Sohn, von heute an wird dein Stamm nie mehr hungern müssen. Nehmt die Pinienkerne als Gabe des Gottes Legende an, kocht oder grillt sie am Feuer und ihr werdet ein köstliches Nahrungsmittel in großer Fülle haben.« Die Jüngling tat, wie ihm geheißen war, und überbrachte die Botschaft seinem Häuptling. Dieser berief eine Versammlung ein und verkündete: Legende ist auf die Erde gekommen, um uns zu retten. Wir werden seinen Rat befolgen und uns von diesen heiligen Früchten des Pewen ernähren. Seit dieser Zeit hat das Volk der Mapuche nie wieder Hunger leiden müssen. Jeden Morgen beten sie mit einem Zweig des Pewen in der Hand, mit Blick auf die aufgehende Sonne mit folgenden Worten: Dir, großer Vater, verdanken wir unser Leben. Wir bitten dich, schütze die Pewen-Bäume, damit sie auch unsere Nachfahren noch ernähren mögen, deren Leben dir wie auch die Bäume gehört.
Mapuche. Pentukun win. Inche alina bungeng. Pangipuyi tubun. Inche fashantu rumulakun. Kom Mapuche nialain gun cheuni mulegan. Velu aflai kewan. Philantu kawitwain. Marichiweo.